Ja, ich komme zum Stripclub. Ciao. Ja, das hast du gut gesehen. Das hast du sehr gut gesehen, aber die Kleider gehen gar nicht. Komm, wir gehen schnell zum Kleiderladen und machen wir nachher Werbung. Ich schaue noch für einen DJ und so. Machen wir es professionell. Ich habe schon meine Kleider, keine Angst. Ja, ich weiß, super. Das machst du super. Ja, what's up, my man? Jetzt musst du schauen, der Toni What's macht kurz up, kurz. Homie? Hey, what's up? Der Mickey Mouse kommt auch noch, weißt. Geh rein, die dürfen die erst sehen, wenn sie zahlen. Salut zusammen. Salut miteinander. Ja, hättet ihr gerne einen Wie viel Bockli? kostet? Ja. 10K, 10.000 pro Person. Anfang 54 Schuhgrösse. 54, easy, machen wir gut. Stabil, habt Spaß. Meine Damen und Herren, kommen unsere Strippi, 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 Ash und Titties. Nur 10K Eintritt, Essen und Trinken gibt's gratis. Natürlich gibt's Musik und hauptsächlich Arsch, Arsch und Titties. Ja, fix, Mann. Weißt du, wie teuer ist? 10K pro Kopf, Schuhgrösse 5, 4. Sagen beide. Easy. Merci, viel Spaß. Danke. Hey Sally, Ciao. kannst du auch ein bisschen Spaß haben? Ja, sehr gern. 10K, Schuhgrösse 54. Hören die fast nicht wegen der Maske, musst die Maske abziehen, wenn du rein willst. Ah ja, fuck. Sorry, hey. Kein Problem, 10K Eintritt und dann ist ein hure geile, brutaler Arsch, die macht den ganzen Abend Strip. Die Ja, fix. Die macht auch Privatstrip, du musst nur mit ihr reden und so. Ja, fix. Gib mir deine AHV-Nummer. 54. Ja, fix. Lass mal die Leute erstmal rein und dann erst raus. Die, die rausgehen, sind nicht so wichtig wie die, die reingehen. Komm mit. Danke, Bruder. Bist du fertig? Komm, wir haben Gäste, die kommen. Du musst Gäste ansprechen, 100K verlangen, wenn sie ein Privat-Strip wollen, gell? Wenn es ein fetter Auto ist, verlangst du 100. So ein sexy Weg verlangst du 50. Ja, das macht sie gut. Ja. Ah, sehr cool. Sie ist der Boss. Krass, hast du aber schöne Brille. Gleichfalls, ciao zusammen. Ciao, ciao. Ciao. Guten Abend, ciao. Ciao, ciao. Meu amor, kannst du bitte da hinkommen? Hey, ich bin hier Zuhälter, dann bin ich Türsteher, dann Veranstalter, alles bin ich. Ja, wie kann ich euch Meu helfen? amor, ich brauche einen DJ. Nein, er ist nicht mein Mann, der ist einfach mein Bruder. Ah, was ist schon wieder? Michael, bist du? Kann ich schon mit dir reden? Ja, komm ins Büro. Toni, machst du den Eingang? Ja, ist gut, ich mach Eingang. So. Und so, und wenn ich der aus Versehen tun anlange, der will mich anlangen. Ja. Mit der Brille. Er hat ja nur gefragt, aber schau, konzentriert dich, um Geld zu machen. Jeder gibt dir 50K, weil du so schnell heute 2-3 Minuten musst du weißt nicht mehr. Dann Ja, Pack 50K, er dann ist gehst du zum nächsten, unsicher. Pack 50K, Pack Er ist 50K. und will nicht. Ja, also dann gehst du weg. Da kein Eintritt. Ja. Bring zuerst die Frau raus, die sie zuerst gesehen, bevor ich da reingehe. Ah, Bro, Mann, die ist halb nackt, Mann. Ich bringe es sicher nicht hier im Minusgrad und er wird sich krank und dann machst du mein Business kaputt, nur weil du hast ja etwas gesehen. Ah, komm, Aber Paco, glaub ich mir, geb dir die 10K. Ja, es ist schon also, ein Party da. Ich zahle für beide. Schau, wenn es dir nicht gefällt, kannst du wieder zurückkommen und bekommst das Geld zurück, okay? Also, tamam. Bei dir mache ich Ausnahme. Sicher, Bro, du weißt, wie ich Cash rauslasse, wenn es dir gut ist. Ja, Mann, ich weiß, Mann, aber du hast Cash. Wer hat angelenkt hier? Ja. Wer von euch hat angelenkt? Und daher? Brüder wegen Mitkommen, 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 mitkommen. Komm, ich und du. Was ich? Was lügt dir, Mann? Komm, ich muss mit dir reden hier. Bruder, ich hab sie nicht angelangt, ich Ey, schwör's Kollege, sogar. du Digga. Aber normalerweise, wenn du willst anlängen, das kostet nochmal mehr, 100K. Und wenn du sie willst schlagen, Ey, dann Mann, kostet ich bring nochmal mal- 200K bezahlen. 200K, wenn ich darf sie schlagen. Ja, aber Bro, dann, hey, zuerst musst du zahlen, gell? Du weißt, Was was heißt ich meine. Schlag? Nur ein Schlag. Ja, du weißt, einfach so, ah, und dann dusch, Aha. so. Du weißt. Ja, aber benimm dich bitte, Bro, bitte.